will auch das nicht haben, was du auch nicht hast. Ich will das auch nicht haben, was du auch nicht hast. Und hätte ich das jetzt, was du auch nicht hast, und hätte ich das jetzt, was du auch nicht hast, so würde ich immer noch wollen, so würde ich immer noch das auch nicht haben wollen, was du auch nicht hast. Immer noch nicht will ich das auch nicht haben, was du auch nicht hast. Ich will das nicht haben, was du auch nicht hast. Dieses Wollen, diese lästigen Plagegeister der Wünsche, das Verlangen, das in sich Leiden birgt. Wer will das haben? Wollte der Wille sich selbst? Will er sich wollen? Und wollte ich das Wollen nicht, so würde ich noch immer wollen, was ich nicht wollte. Das ist nicht dein, das ist nicht mein. Fiktiv. Fick so tief hinein, durchdringe dich selbst, durchdringe dich selbst. Noch immer nicht will ich das nicht haben, was du auch nicht hast. Steht ein Männlein im Walde, keiner ist da, nur eine Kamera, um stiller Zeuge zu sein von dem, was für jeden unwichtig ist, der sich nicht in Betracht nimmt. Steht ein Männlein im Walde, ganz allein. Wer mag er wohl sein? Keiner da, der es wissen will. Keiner fort, der es wissen bräuchte. Keiner kommt beim Kommen, sonst wird's wohl öde, öde und nicht nur eine lustige Komödie. Komm, komm doch. Komm doch, ich vermisse dich so sehr. Dich, meinen unbekannten Erfüller meiner innersten Sehnsüchte. Bleib fort, ich will dich nicht, denn Leiden hat Tradition. Nein, so war es nicht gemeint. Schwachsinn, träufelt mir die Verblendung aus meinem spirituellen Herzen, das den Lokationsort wohlgefunden, nicht gebunden in sich trägt. Wohin denn zweifellos? Kein Kommen und kein Gehen. Was kommt und geht? Das ist ein Traum, der nie entsteht. Geträumt von dem, was der Traum ist. Ich will das auch nicht haben, was du auch nicht hast. Ich will auch das nicht haben, was du auch nicht hast. Ich will das auch nicht haben, was du auch nicht hast. Und lebe ich im Begehren, dass ich denke, ich hätte es, dass ich ja drunter leide, um dieser Last Verantwortung selbst zu tragen für ein ganzes Universum, das sich ohne mein Beitun selbst entfaltet, sich selbst gestaltet. Und wen kümmert's? Den Baum? Den Raum? Die Zeit? Die Zeitlosigkeit? Was ist schon wieder so breit und so weit, um genau sich nur mal selbst zu unterhalten? Ich wollte mich nur mal selbst unterhalten.
raus aus den ganzen Strukturen der gedanklichen Verknüpftheit, der infizierten Identitätsgeschichten. Bim, bam. Ich wollte mir selbst entkommen. Doch das war sehr schmerzvoll. Nun lass ich mich mal einfach da sein. Ich akzeptiere, dass ich nicht alles akzeptieren kann. Und dann? Und dann? Kein Dann muss mehr folgen. Braucht nicht mehr was zu kommen. Jeder Moment kann einzigartig sein, so wie der Moment ist. Ewiges Jetzt. Bum, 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 bum.